Das ist das GhostSwift Laufrad und seine Montageanleitung. Elemente des Laufrads: Rahmen, Lenker, Sattel, Klingel, Gabel mit Dichtung, zwei Räder, zwei Achsen, zwei Imbusschlüssel für die Montage, Schraubendreher. Beginnen Sie den Aufbau des Laufrads mit der Verbindung des Rahmens mit der Gabel und dem Lenker. Nehmen Sie zunächst den Dichtungsring von der Gabel ab und stecken Sie die Gabel in das Loch im Rahmen. Achten Sie darauf, dass sich der Druckknopf vorne am Laufrad befindet. Stecken Sie den Dichtungsring von oben auf und drücken Sie an. Nun montieren Sie den Lenker. Klappen Sie den Sicherheitshebel zur Seite und bringen Sie den Lenker an. Sichern Sie wieder den Hebel. Anschließend bringen Sie den Sattel an. Hierfür müssen Sie die Schraube lösen, den Sattel reinstecken und die Schraube wieder festziehen. Jetzt ist es Zeit, das Vorderrad anzubringen. Bitte achten Sie darauf, dass sich die Lauffläche später in die auf dem Pfeil angegebene Richtung dreht. Zuerst nehmen Sie die Achse auseinander. Führen Sie den Bolzen durch das Loch in der Gabel und setzen Sie die Hülse auf. Führen Sie anschließend den Bolzen durch das Loch im Rad und setzen Sie die zwei Hülsen auf. Stecken Sie ihn nur durch das Loch in der Gabel und drehen Sie ihn mit Hilfe einer Schraube und der im Set enthaltenen Imbusschlüssel fest. Die Montage des Hinterrads erfolgt genauso. Führen Sie den Bolzen durch die Löcher im Rahmen und im Rad und vergessen Sie nicht, die Hülsen anzubringen. Nun können Sie die Klingel montieren. Lösen Sie hierfür die Schraube und bringen Sie die Klingel am Lenker an. Setzen Sie die Schraube ein und ziehen Sie sie fest. Die Montage des GhostSwift Laufrads ist fertig. Denken Sie daran, vor dem Spaziergang die Reifen aufzupumpen. Um die Höhe des Sattels einzustellen, lösen Sie die Schraube unter dem Sattel. Stellen Sie die Sattelhöhe ein und achten Sie darauf, dass die Markierung auf dem Rohr im Rahmen versteckt bleibt. Ziehen Sie anschließend die Schraube fest. GhostSwift besteht aus einer Magnesiumlegierung, sodass es beständig und sehr leicht ist. Sie werden es beim Spaziergang zu schätzen wissen. Kindercraft. Easy with kids.